Also ich mit meiner Trachtensteuer und meiner Trachtenmuffelsteuer bin ich gar nicht so schlecht drauf. Also das war ja quasi ein gutes Nebengeschäft, gell? So 7, 8 schnapsige Euro habe ich schon zusammengebracht. Lohnenswert, aber ich bin noch nicht fertig. Und ja, was ist da los? Du hast eine Trachtenmuffelsteuer. Du hast ja Tracht, du musst nur die normale Steuer zahlen. Ah, bloß die 10 Cent? Ja, du hast nur 10 Cent. Ja, und wenn ich bloß die 10 Cent nicht da habe? Dann wirst du ausgeschmissen. Okay. Ja, dann schau lieber mal nach, weil das wäre sonst gefährlich. Du darfst auch nur deine 10 Cent abblechen, gell? Spätze, ja, so ist das halt. Heutzutage wird überall der Steuer verlangt, da muss man da. Zahl ich für einen mit und 20 Euro, nein, das ist gut. Dann zahlst du für einen mit. Aber dann kriegst du noch ein Puzzle, gell? Da schon hier. Riesengeschichte schon. Tu noch mal ein Puzzle über. Der kriegt kein Puzzle. Warum nicht? Ja, passt. Ah, du bist das. Okay. Dann kriegst du halt von mir. Fährt den an. Was ist denn das? Schämst du dich gar nicht? Nein, ich schau mich nicht. Was, warum? Es kostet 20 Cent. Haferschuhe sind unbequem. Das kostet 20 Cent. Siehst du, schaut's aus. Jetzt suchen wir. Schmeißt dir noch einen Euro rein. Das ist freiwillig, gell? Ja, freiwillig. Aber ich hab die Haferschuhe an. Du bist der Guter. Da suchen wir jetzt ein Kind, das darf Karussell fahren. Auf geht's. So, Chef, grüß dich nachher. Jetzt weiß ich mal auf. Ich hab da ein bisschen gesammelt. Wie viel krieg ich da? Jetzt warte mal, ich lass mal schauen. Also, das waren einmal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, schnapsige 10, oder? 8 und 2 sind 10. So, und jetzt gehe ich raus und verteile. Danke dir. Verstraßt das gleich. Mach ich, ich schenke jetzt her. Bist du schon Karussell gefahren? Einmal, zweimal, dreimal. Bitte schön. War das gut? War das gut? Ja? Gleich nochmal. Servus. Jawohl. Noch eine. Du magst auch nochmal fahren, oder? Viel Spaß. Machst du nicht? Passt schon. So ist das. Geht, hakt der Deutsche rein, ein bisschen Geld sammeln, Geld verteilen. Wunderbar. So, und hier geht's ein Bier trinken. Bis morgen. Servus.